Musik Kannst du den Poplock? Ich schieb ihn dir rüber und du schiebst ihn zurück. Genauso! Oh! Ah, das tut mir furchtbar leid. Nein, es geht schon, es geht schon. Ich bin John. Ich bin Laurie. Ganz ehrlich, eigentlich hattest du auf der Tanzfläche so gar nichts verloren. Ich kenne echt coole Moves. Ich fand's eher peinlich. Alles Gute zum Jahresdaten. Ich liebe dich. Ich liebe dich auch. Ich verstehe das nicht, Mann. Echt nicht. Du bist 35 und hast immer noch Angst, wenn es donnerst? Gar nicht, ich hab keine Angst. Donnerbuddy's fürs Leben, richtig, Johnny? Auf jeden Fall. Komm, hau rein, wir singen den Donner-Song. Wenn du den Schall des Donners hörst, mach dir nichts ins Hemd. Schnapp deinen Donner-Buddy und sing ganz ungehemmt. Fick dich, Donner, leck mich doch am Sack. Du Arschloch, kannst mir gar nichts. Du bist nur Gottes Kack. Ich hab ein Mädchen kennengelernt. Sie ist Kassiererin. Ach was, ist ja super. Okay, gut, das war wohl ein Tick zu viel. Und, wie heißt sie? Ist ein Assi-Name, rate. Mandy? Nein. Marilyn? Nein. Britney? Nein. Tiffany? Nein. Candace? Nein. Alter, verarsch mich nicht. Ich kenn mich aus mit dem Scheiß. Ich seh ja überhaupt nicht so aus, als würde ich dich verarschen. Ich mach's ganz ernst. Okay, Temporal, jetzt kommen ein paar Namen hintereinander. Wenn er dabei ist, will ich den Buzzer hören. Kommt der Buzzer. Kommt der Buzzer. Kommt der Buzzer, ja. Okay. Brandy, Heather, Channing, Rihanna, Amber, Sabrina, Melody, Dakota, Sarah, Bambi, Crystal, Samantha, Autumn, Ruby, Taylor, Tara, Tammy, Lauren, Jaline, Chantel, Courtney, Misty, Jenny, Christa, Mindy, Noelle, Shelby, Trina, Reba, Cassandra, Nikki, Kelsey, Shauna, Jolien, Erling, Claudine, Savannah, Casey, Dolly, Kendra, Collie, Chloe, Devon and Malou, scheiße Becky? Nein. Warte, ist es einer dieser Namen mit einem Lynn hinten dran? Yep. Okay, Brandy Lynn, Heather Lynn, Chammie Lynn. Fuck!